Kalender. Ja, was willst du machen? Ein vieles, deswegen. Oh! Also, Leo, das Brot ist da hinten. Da gibt es hier wunderschöne Info. Mama, ich mach die Erdmauer, kannst du das bitte nicht machen? Was denn? Ich bin da weg. Oder mir das Brot schneiden. Nö, ich geh da nicht hin. Alter, die ist schon mächtig. Die ist ickehaft. Schlaf mal, wenn ich aufs die Batsche, dann kommen da ganz viele Regens raus. Ich hab irgendwas... Ich werf deine Mütze, ne? Nein, nicht meine Mütze. Dann schreiben wir das Brot. Ach, dann werf... Doch, du, wie ich niemals treffe. So, jetzt mach ich die Mütze aber hole. Was war das? Hast du ein Haargummi? Da ist noch ein Haargummi. Komm, probier's nochmal. Oh, das war knapp. Immer so beleid. Was halte ich denn davon, wenn du das saugeholt und dann machst du... Aber weißt du, wenn ich spinnen töte, hab ich immer Angst, dass die Freunde nachts in mein Zimmer kommen und mich dann quälen. Oh, das könnte natürlich möglich sein. Deswegen töte ich meistens, wo ich bin. Und was glaubst du, wie die dich quälen? Die krabbeln auf mich. Und dann? Die fressen dich auch. Die fressen dich? Okay. Vielleicht krabbelt sie in deinen Mund. Guck mal, hör doch jetzt auf. Was ist denn, ich ein Glas hole? Ja. Ganz mutig. So lange ist es nicht. Oh. Scheiße. Gleich kommt sie. Oh, oh. Wo ist sie hin? Ja. Wo? Da. Darf ich nicht? Warte mal. Die ist jetzt. Ah, ja. Warte mal, die kommt. Oh, oh. Schnell weg. So, warte, jetzt ein Glas. Jetzt. Ja. Ist die ekelhaft. Sie ist nicht drin, Mama. Mann. Die ist hoch. Oh, was geschafft. Ey, jetzt mach das drinnen. Und dann lass rein. Warum nimmst du die gute Urkunde da? Das war jetzt erst mal das Programm. Oh, die hat kein Bein mehr. Tut mir leid. Alter, guck mal, das liegt da. Das Bein. Das war hilfreich. Oh, mein Gott. Das hab ich noch nie gemacht. Oh, hab ich du mutig. Aber das ist jetzt ganz schlimm. Was ist schlimm? Die rauszumachen. Warum? Weil es kalt ist? Nein. Stell dir vor, die geht nicht direkt raus. Und die ist dann frei. Checkst du manchmal? Ich checke. Oh, come on. Du, erkebst du doch da Lucy. Die Lucy spielt noch ein bisschen mit ihr. Scheiße. Doch. Die Lucy spielt noch ein bisschen mit ihr.